denn? Schmeckt es dir denn? Ach, jetzt filmst du. Wie kommst du auf die Idee? Rote Lampe leuchtet. Und nachher ist es bei YouTube drin. Das ist ja viel zu dunkel zum Filmen. Aua. Wer weiß? Aber vielleicht kann man ja statt 30 Bilder eben doppelt so lange belichten und nur 15 Bilder machen. Dafür die Bilder aber doppelt abspeichern, sodass man wieder auf 30 kommt. Und es elektronisch verstärken. Schmeckt es dir? Aber rülps nicht wieder. Soll ich noch eine Scheibe Fleisch machen? Lol, ich rülps doch nicht. Und dann gibst du mir bitte noch mal ein bisschen Ich Wein. trinke nur Cola. Billig Cola. Kannst du mir ein bisschen Wein einschenken? Ist leer. Ist nachfüllen. Sangria habe ich doch.